Un dann könne mer direkt fortsetzen. Willkommen in Daiban. Wahrscheinlich ist Rommels Adjutant, der frühere Jagdflieger Oberst Hans Schumann, auf diesem Flughafen. Sie müssen ihn gefangen nehmen und ihn mit Rommels Plänen zur alliierten Kommandozentrale bringen. Vorgestern gemachte Luftaufnahmen zeigen, dass sich verschiedene Flugzeugtypen auf dem Flughafen befinden. Erbeuten Sie eins dieser Flugzeuge, zwingen Sie Schumann, es zu fliegen, und bringen Sie ihn und das Flugzeug nach Großbritannien. Ihnen stehen zwei deutsche Uniformen zur Verfügung. Sie wissen, wie sie am besten einzusetzen sind. Es ist allerdings keine Voraussetzung, dass Sie unentdeckt bleiben. Wenn Sie entdeckt werden, müssen Sie schnell alle Patrouillen auf dem Rollfeld ausschalten, da Sie sonst wahrscheinlich nicht entkommen werden. Die Aufnahmen zeigen Lagerhäuser um den Flughafen, und zwar hier. Sie werden genug Ausstattung finden, um auf dem gesamten Flughafen große Schäden anzurichten. Natürlich wissen wir nicht genau, wo Schumann ist, aber wahrscheinlich hält er sich seit seiner Ankunft im Hauptgebäude des Flughafens auf. Hoffen wir, dass Ihnen diesmal niemand entkommt und dass Sie eine gute Rückreise haben. Angenehme Reise. Gut. Jetzt san mer nur noch zu dritt. Oana hat's erwischt. Aber das macht gar nix. Die Munition nemme mer mit. Die annern haben aa noch e wenig Munition. Er aber nimmer. Der Scharfschütze, gut, dann kriegt er die da und von mir Munition. Medikit, wer braucht denn eins? Der da. Gut, Abmarsch. Und zwar Operation Nomade, die Whisky-Bar. Die Vorhersage war falsch. Ein Sandsturm nähert sich. Die Flugzeuge müssen abgedeckt werden. Heißt das, wir werden nicht abgelöst? Hauptmann Strossmayer braucht noch vier Männer. Wir haben Hangar 2 und 3 geräumt. Nimm Kraus und Hubner. Gut. Nimm die Papiere mit und komm dann wegen des neuen Dienstplans zurück. Sieh nur, der Nachschub kommt endlich. Nachschub? Aber der sollte doch erst am Freitag kommen. Halt! Ihre Papiere bitte. Wir haben Sie nicht vor Freitag erwartet. Was ist auf dem Laster? Bettzeug und Uniformen. Uniformen? Na gut, scheint alles in Ordnung zu sein. Fahren Sie weiter. Schranke hoch! Gut, da san mer. Und wir haben jetzt deutsche Uniformen an. Aber ich glaub, das bleibt uns nicht erspart. Folgt mir! Okay. In meiner Schusslinie. Los. Ich hab ihn getroffen. Dass mer die alle erledigen. Gut. Da hammer Munitionskisten. Gut, den annern sagen mer das aa. Nehmen. Verlass dich auf mich. Hey, e bissel schneller. Gut, ham's schon ausgeräumt. Okay, dann schauen mer mal. Hammer denn noch was? Irgendwie mag ich e anners Gewehr haben. Hammer das jetzt? Na. Dann müssten mer aber das da wegwerfen. Und die Munition aa. So, die Springfield-Munition. So, Gewehr hat, glaub ich, der Foreman. Nehmen. Verlass dich auf mich. Dann nemmen mer den Karabiner. Und Munition. Gut. Dann wollen mer jetzt einmal da auße. Und wo geht's auße? Da, da. Schauen mer mal. Hoffentlich machen mer. Feind in Sicht! Mega Mords Gaudi. Aber es bleibt nicht aus. Da sind sie! Getroffen! Getroffen! Feind getötet! Gut, ist schon geflogen. Da ist der Hangar und da links ist noch einer. Schauen mer mal, was da drin gibt. So. Was ist mit der Schwester? Feind in Sicht. Ist weg. Feind! Ich hab ihn getroffen. Ist tot. Gut, wir haben ihn abgekriegt. Aber nicht schlimm. Feind gesichtet! Oh ja. Da können mer einen runden Haufen. Unter Beschuss! Er ist weg! Er ist weg! Oh, und Harris hat's erwischt. Hat der Medikit? Ja. Bleib mal da. Gut, der heilt sich eh selber. Schauen mer nochmal nach Munition. Gut, da hinten haben mer wahrscheinlich nix mehr. Naja, außer e paar Granaten. Aber die kenne mer noch brauche. So, jetzt werden mer mal schauen, dass mer an Hans Schumann finden. Der befindet sich im Hauptgebäude. Und ich glaub, dass uns da nochmal ein Panzer erwartet. Gut, jetzt werden mer mal da umimarschieren, in die Hangars. Der Panzer wird irgendwo da vorn sei. Bei die Treibstofftanks. Da war schon der Erste. Und da ist der Zweite. Weiter! Feind! Feind sehen! Hier, der ist ja tot. Das probieren mer nochmal. Feind! Und Nummer drei. Einen haben wir noch. Weg! Und das war er. Gut, der Hangar ist gesäubert. Dann schauen mer mal in den nochmal. Feind gesichtet! Wo ist der Feind? Feindkontakt! Tot! Getroffen! Noch einer? Da ist keiner. Feind in Sicht! Getroffen!